Während meine Frau schon von Geburt an den Urlaub in einem Klappwohnwagen verbrachte, fanden meine primär in Hotels und Ferienwohnungen statt. Weshalb ich den eigentlichen Reiz von Camping die längste Zeit meines Lebens überhaupt nicht nachvollziehen konnte. Bis meine bessere Hälfte versuchte, mich über den Aufenthalt in einem Mobilheim langsam auf den Geschmack zu bringen. Schließlich waren ihre Eltern mit ihren Wohnwagen auf demselben Campingplatz an der Adria längst zu Stammgästen geworden. Seither kann ich mir ein Leben ohne Camping gar nicht mehr vorstellen. Doch woran genau liegt das? Aus meiner Sicht gibt es 3 zentrale Punkte, die den Urlaub auf einem Campingplatz insbesondere in der heutigen Zeit einzigartig machen. Angefangen mit dem stressfreien Start in den Urlaub. Ich muss zwingend 3 Stunden vor Abflug am Flughafen sein, um das Gepäck aufzugeben, dann beim Sicherheitscheck Schlange zu stehen, nur um am Gate wieder auf das verspätete Boarding zu warten, um dann beim Zwischenstopp erfahren zu müssen, dass die Airline den Flug mal wieder völlig überbucht hat und nicht sicher ist, ob ich überhaupt einen Sitzplatz bekomme, um noch am selben Tag im Hotel anzukommen, während mein Gepäck ganz woanders hinfliegt. Stattdessen gemütlich aufstehen, die letzten Taschen in den Kofferraum werfen, einen Kaffee trinken, während die Kinder vor Vorfreude platzend im Wohnzimmer herumspringen und doch noch spontan ein Dutzend weitere Stofftiere und Spielsachen in ihre Taschen packen. Denn es ist völlig egal, ob man nun 1 bis 2 Stunden später losfährt als geplant. Vielleicht hat es etwas mehr Stau, doch es gibt keinen Zeitdruck, denn der reservierte Stellplatz läuft einem nicht davon. Während ich zuvor im Hotelzimmer angekommen, vom Stress gebeutelt, in der Regel direkt ins Bett fiel und einschlief, strotze ich auf dem Stellplatz angekommen nur so vor Energie und kann mich, während sich die Kinder bereits im Pool oder auf dem Spielplatz vergnügen, gemütlich um den Aufbau und die Einrichtung unseres Falthauses kümmern. Meine Frau bringt irgendwann dann mal eine Pizza vom Takeaway als Stärkung vorbei, bevor ich mir dann eine Dusche gönne oder gleich ins Wasser springe. Camping startet zwar bereits mit dem Einsteigen ins Auto, doch damit beginnt auch gleichzeitig immer schon der eigentliche Urlaub und nicht erst im Hotel, respektive auf dem Stellplatz. Meine Frau hätte mich also schon viel früher in die Welt des Campings einführen dürfen, doch dies ist ja nur einer der 3 Punkte. Hinzu kommt nämlich auch die einzigartige Atmosphäre auf dem Campingplatz. Denn dieser ist in Tat und Wahrheit eine kleine Utopie. Kein Mensch interessiert es hier, ob du arm oder reich, Maurer oder CEO, politisch eher links oder rechts, Deutscher, Holländer oder Däne bist. Jeder ist mit jedem automatisch per Du. Hat jemand Mühe beim Manövrieren seines Riesenwohnwagens, stehen in 0, nichts 3 Leute nicht einmal die gleiche Sprache sprechend, mit Hand und Fuß hilfsbereit daneben. Ein unerwarteter Regenschauer und der abwesende Platznachbar hat sein Vorzelt nicht geschlossen. Du kannst dir sicher sein, dass jemand beim Vorbeilaufen kurz den Reißverschluss zuzieht oder das schlampig gesicherte Vorzelt kurz festhält und vor dem Wegfliegen bewahrt, bis sich der Wind wieder etwas legt. Nach der Fahrt auf dem Stellplatz angekommen, tanzen deine Kinder nach wenigen Minuten bereits mit mindestens 3 neuen Freunden an, egal ob diese nun Hochdeutsch verstehen oder nicht. Mal sind die Kinder bei dir zu Besuch, mal bei ihnen, während die Eltern in der Regel genau andersherum zusammen in Ruhe plaudern oder die Seele baumeln lassen. Es wird bis spät abends zusammen gegessen, getrunken, gespielt und gelacht. Verwüstet ein Hagelsturm nachts den Campingplatz, hilft jeder jedem, die kaputten Wohnwagen und Wohnmobile wieder abzudichten, während mindestens ein Deutscher mit 2 Kasten Bier durch die Reihen läuft und jedem ein kostenloses Beruhigungsbier anbietet. Wenn die Menschen im Alltag nur halb so sehr miteinander auskommen würden wie auf dem Campingplatz, gäbe es so viel weniger Probleme und Streitigkeiten. Zu guter Letzt bleibt aus meiner Sicht noch der Kostenpunkt übrig. 2 Wochen Campingurlaub mit unserer 4-köpfigen Familie am Gardasee kostet uns beispielsweise inklusive der kompletten Verpflegung, Diesel- und Mautgebühren weniger als ein einfaches Hotelzimmer ohne Anreise und Verpflegung am selben Ort. Oder anders formuliert, der reine Stellplatz kostet in etwa die Hälfte eines Hotelzimmers. Dies ist mitunter auch einer der Gründe, weshalb ich die 2 Wochen während dem Caravansalon in Düsseldorf lieber auf dem Campingplatz als im Hotel verbringe. Ja, Camping ist in den letzten Jahren teurer geworden, vor allem wenn man ein Mobilheim statt eines Stellplatzes bezieht. Doch unter dem Strich spart man immer noch einiges an Geld und Nerven. Man muss sich dafür ja auch nicht einen mittlerweile völlig überteuerten und qualitativ massiv schlechter gewordenen Wohnwagen oder ein Wohnmobil zulegen. Mit einem Dachzelt, Familienzelt oder Faltkavan ist man schon mit ein paar tausend Euro oder Schweizer Franken dabei, wobei man diese einmaligen Kosten stets auch auf die Anzahl genutzter Jahre herunterrechnen sollte.
Auf dem Campingplatz trifft man beispielsweise immer öfter Zeltanhänger an, die schon über 30 bis 40 Jahre auf dem Buckel haben. Oder man besorgt sich einen günstigen, ausgemusterten Kastenwagen und baut diesen in Eigenregie zum Campingvan um. Und diejenigen, welche komplett abseits der Touristenorte oder gar auf autarken Stellplätzen ohne Strom und Wasser stehen, sparen natürlich noch viel mehr Geld bei einem Campingurlaub. Das waren sie also, die 3 Hauptgründe, weshalb wir uns ein Leben ohne Camping nicht mehr vorstellen können. Lass es mich gerne unten in den Kommentaren wissen, falls du noch weitere persönliche Punkte hast, die dafür sprechen, dass man zumindest einmal im Leben Urlaub auf einem Campingplatz ausprobieren sollte. Ansonsten findest du hier oben noch eine Playliste mit bereits bewährtem Campingzubehör aus unserem Faltkavan-Setup, welches vielleicht auch für deinen Start in die neue Campingsaison interessant sein könnte. In diesem Sinne, bis zum nächsten Video und frohes Campen!